Hallo, ich begrüße euch wieder bei Literatur mit Benedikt. Heute vom Winter und von Eis und Schnee. Zwischen Bedrohung und Gemütlichkeit. Zunächst zwei Gedichte über das Winterwetter. Am Kamin. Stürme Dezember vor meinem Gemach, hänge Zapfen von Eis an das Dach. Nichts doch weiß ich vom Froste. Hier am wärmenden, trauten Kamin ist mir, als ob des Frühlings Grün rings um mich rankte und sproßte. All das Gezweig, wie es flackert und flammt, plaudert vom Walde, dem es entstammt, redet von seligen Tagen, als es durchfächelt von Sommerluft, Knospen und Blüten voll Glanz und Duft und grünende Blätter getragen. Fernherhallenden Waldhornklang glaub ich zu hören, Drosselgesang, sprudelnder Quellen Schäumen, tropfenden Regen durchs Laubgeäst, der die brütenden Vögel im Nest weckt aus den Mittagsträumen. Stürme denn, Winter, eisig und kalt. Der Kamin herzaubert den Wald mit der Flammengeknister. Bis ich bei Frühlingssonnenschein wieder im goldgrün schimmernden Hain lausche dem Elfengeflüster. Von Adolf Friedrich von Schack. Gestern. Erst gestern war es, denkst du daran? Es ging der Tag zur Neige, ein böser Schneesturm da begann und brach die dürren Zweige. Der Sturmwind blies die Sterne weg, die Lichter, die wir lieben. Vom Monde gar war nur ein Fleck, ein gelber Schein geblieben. Und jetzt? So schau doch hinaus, die Welt ertrinkt in Wonne. Ein weißer Teppich liegt jetzt aus, es strahlt und lacht die Sonne. Wohin du siehst, ganz puderweiß geschmückt sind alle Felder. Der Bach rauscht lustig unterm Eis, nur finster stehen die Wälder. Von Alexander Puschkin. Vom Winter und von Eis und Schnee, zwischen Bedrohung und Gemütlichkeit. Nun zwei Gedichte von gefrierenden Seen. Vom Büblein auf dem Eis. Gefroren hat es heuer noch kein festes Eis. Das Büblein steht am Weiher und spricht so zu sich leis. Ich will es einmal wagen, das Eis, es muß doch tragen. Wer weiß. Das Büblein stampft und hacket mit seinem Stiefelein. Das Eis auf einmal knacket und schon krach, schon bricht's hinein. Das Büblein platscht und krabbelt, als wie ein Krebs und zappelt mit Arm und Bein. Oh, helft, ich muß versinken in lauter Eis und Schnee. Oh, helft, ich muß ertrinken im tiefen, tiefen See. Wäre nicht ein Mann gekommen, der sich ein Herz genommen, o weh! Der packt es bei dem Schopfe und zieht es dann heraus, vom Fuß bis zu dem Kopfe wie eine Wassermaus. Das Büblein hat getropfet, der Vater hat's geklopfet aus, als es zu Haus. Von Friedrich Wilhelm Güll.
Der Eislauf. Der See ist zugefroren und hält schon seinen Mann. Die Bahn ist wie ein Spiegel und glänzt uns freundlich an. Das Wetter ist so heiter, die Sonne scheint so hell. Wer will mit mir ins Freie, wer ist mein Mitgesell? Da ist nicht viel zu fragen, wer mit will, macht sich auf. Wir gehen hinaus ins Freie, hinaus zum Schlittschuhlauf. Was kümmert uns die Kälte, was kümmert uns der Schnee? Wir wollen Schlittschuh laufen wohl auf dem blanken See. Da sind wir ausgezogen zur Eisbahn alsobald und haben uns am Ufer die Schlittschuh angeschnallt. Das war ein lustig Leben im hellen Sonnenglanz. Wir drehten uns und schwebten, als wär's ein Reigentanz. August Heinrich Hoffmann von Fallersleben hat dieses Wintergedicht geschrieben. Ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt Literatur mit Benedikt. Bis dahin, Tschüss.